Wegen der Trockenheit in den vergangenen Wochen haben die gerade erst neu gepflanzten Linden im Neustrelitzer Schlossgarten braune Blätter. Nach Angaben des zuständigen Betriebs für Bau und Liegenschaften Mecklenburg-Vorpommern sei dies jedoch kein Grund zur Sorge. Mit der Braunfärbung versuche der Baum Feuchtigkeitsverluste über zu viel Transpiration zu vermeiden und gebe deshalb schon jetzt die Blätter auf. Zudem werden die Bäume zusätzlich gegossen. Das Wasser kann durch Einfüllkappen direkt an die Wurzeln gelangen. Im kommenden Jahr könne der Anwuchserfolg besser beurteilt werden.